Oh Mist, wo sind wir? Ich nicht weiß, aber es ist immer noch dunkelig hier. Vielleicht sind wir in seinem Bauch. Ich nicht weiß, wo wir sind. Jedenfalls nicht in seinem Bauch. Alles in Ordnung. Ihr könnt über großen Baumstamm laufen. Oh, er hat recht. Nichts wie raus. Dina, Dana, kommt raus. Geht schnell los. Na, vorwärts. Das gefällt mir gar nicht. Oh, nein, nein, nein. Keine Angst, du bist doch Schwimmer, oder? Wenn du fallst, dann landest du da unten. Da ist kleiner, schmaler Fluss. Wenn du treffst. Oh, vielen Dank. Jetzt fühle ich mich schon viel, viel besser. Also dann, Spike. Und jetzt du. Gut gemacht. Ja, braver Junge. Was ist los? Sag bloß nicht, dass du festhängst. Ich kann dir gar nicht sagen, wie leid mir das tut. Wir schaffen das, komm mal schnell, schnell, schnell. Oh, schon, wir würden nie nach Hause kommen. Hey, wir haben die Zwillinge wiedergefunden. Dein Vater wird gar nicht merken, dass sie weggelaufen sind. Weggelaufen? Oh, hallo, Papa. Was hat er damit gemeint, Sarah? Sind die Zwillinge tatsächlich weggelaufen? Naja, ehrlich gesagt, für einen Augenblick schon. Aber sie waren nicht weit weg. Wir, Atta, so Atta. Ist dein Weit. Weit. Oh. Sie haben gesagt, sie sind beim Saurierfelsen gewesen. Beim Saurierfelsen? Zera, du solltest doch auf die Zwillinge aufpassen. Du hast nicht auf mich gehört. Ja, Papa. Ich dachte, du bist alt genug, Verantwortung zu übernehmen, aber ich sehe, dass ich mich geirrt habe. Offensichtlich brauchst du selber noch jemanden, der auf dich aufpasst. Dass das Mädchen auch nie auf das hört, was ihr Vater sagt, das war sehr ungezogen von dir. Dass ich auch nie meinen Mund halten kann. Du brauchst kein schlechtes Gewissen zu haben, Littlefoot. Das ist nicht deine Schuld. Das ist einfach nur Pech. Es ist so, wie dein Großvater gesagt hat. Wenn dem Saurierfelsen was passiert, dann haben wir leider Pech. Danach hat vielleicht auch das ganze große Tal Pech. Und danach vielleicht die ganze große Dinosaurierwelt. Und am Ende gar das ganze Universum. Naja. Du liebe Güte, sie hat recht. Wir sind vom Pech verfolgt.